angenehm hier draußen. Ist es auch. Ja. Naja, ich hoffe, dass es nicht so windig dabei wird, weil ich habe meine Terrassentür auf. Also, meine Terrasse ist ja verglast. Da habe ich die Schiebetür aufgemacht, weil es sonst zu warm wird. Oh, da war ein Blitz. Ja, aber nur ein Blitzschein, leider. Mhm. Das sieht komisch weg. Also Nonnen haben definitiv nicht getroffen direkt. Mhm. Aber immer nur die Scheine. Ja, das heißt, der ist nicht hier, der ist irgendwo auf aller Seite oder so. Oder was? Nee, der war irgendwo da in der Wolke drin. Ach so, okay. Jetzt ist es aber dichter dran. Das ist wieder heller, ne? Irgendwie schon. Mhm. Oh, jetzt habe ich noch was gesehen. So ein Streifen. Ja, so. Also ich habe nicht direkt hingeguckt, ich habe da hingeguckt, aber so aus den Augenblicken kannst du das sehen. Und noch ein Blitz hinterher. Mhm. Ja, und da ist was. Aber es wird wieder heller. Mhm.